Wie du weißt, ist unser Sonnensystem wirklich riesig. Und wir würden eine Unmenge an Zeit brauchen, um mit einem einfachen Raketentriebwerk zu reisen. Aber es gibt eine alte Entwicklung, die schon vor einem halben Jahrhundert erfunden wurde. Mit dieser Technologie kann man die Flugdauer erheblich verkürzen. Das ist ein Nuklearantrieb. Schauen wir uns an, wie ein Flug zum Mars mit einem einfachen chemischen Antrieb aussehen würde. Wir trennen uns von der Erde und gelangen in eine Erdumlaufbahn. Dann schalten wir den Antrieb für das Manöver ein und wir machen uns auf den Weg in die entgegengesetzte Richtung zur Sonne. Die ungewöhnliche neue elliptische Bahn, auf der wir 8 Monate lang unseren Weg zum Mars zurücklegen, nennt man Hohmann-Transfer. Eine der effektivsten Methoden, sich im Weltraum fortzubewegen, ist der minimale Treibstoffverbrauch und die maximale Nutzlast. Astronauten brauchen Nahrung, Wasser und Luft. Während eines langen Fluges sind sie der kosmischen Strahlung ausgesetzt und dazu kommt noch der Rückweg. Anfang der 60er Jahre haben die NASA und der Rat für Kernenergie ein System für nuklearthermischen Antrieb entwickelt, kurz NTP. Wissenschaftler haben eine Reihe erfolgreicher Tests von nuklearen Thermotriebwerken durchgeführt und damit ihre Funktionsfähigkeit bestätigt. Das dritte Newtonsche Gesetz besagt, dass jede Aktion eine gleich große Gegenreaktion hat. Infolgedessen beschleunigt die Rakete in die dem Gasaustritt entgegengesetzte Richtung. Ein Nukleartriebwerk arbeitet nach ähnlichen Prinzipien. Wasserstoff wird aus dem Tank in den aktiven Bereich des Reaktors geleitet, wo er durch die von der Kernspaltungsreaktion erhitzten Kanäle auf hohe Temperaturen erhitzt wird und dann durch Düsen ausgestoßen wird, wodurch Schub erzeugt wird. Der Schub ist so groß, dass der Wirkungsgrad 2,3 Mal höher ist als bei einem chemischen Raketentriebwerk. Eine Reise mit einem solchen Triebwerk würde 8 Monate dauern, aber ein nuklearthermisches Raketentriebwerk würde diese Zeit halbieren und es wäre möglich, den Mars in 3 Monaten zu erreichen. Und das bedeutet, dass für die Astronauten weniger Aufwand nötig ist und weniger Strahlenbelastung ausgesetzt sind. Und noch ein Vorteil: Ein nukleares Raketentriebwerk ermöglicht Reisen von der Erde zum Mars, ohne auf die maximale Annäherung der beiden Planeten warten zu müssen. Mit einem chemischen Antrieb muss man, falls man das richtige Zeitfenster verpasst, ganze 24 Monate warten. Aber mit einem nuklearen Raketentriebwerk muss man den Flug nicht absagen. Die ersten Tests des Nukleartriebwerks begannen 1955 im Rahmen des Projekts Rover im Los Alamos Labor. Die Hauptaufgabe bestand darin, den Reaktor so weit zu verkleinern, dass er tragbar wurde. Er konnte in ein Raketentriebwerk eingebaut werden. Die NASA organisierte die Landung von Astronauten auf dem Mond im Rahmen des Apollo-Programms und plant eine Mission zum Mars. Wegen der großen Entfernung und der langen Flugzeit wurde entschieden, dass Nukleartriebwerke diese Flüge am realistischsten machen würden. Natürlich haben Nukleartriebwerke ihre eigenen Gefahren. Ein Schiffsreaktor strahlt gefährliche Strahlung aus, die die Besatzung beeinträchtigen kann. Aber durch die Verkürzung der Flugzeit wird die Strahlendosis geringer ausfallen. Der offene Weltraum ist eine Quelle starker Strahlung, die in der Lage ist, die DNS der Astronauten zu zerstören. Im Projekt gab es auch Technologien für nukleare Raketen, um Menschen zum Mars zu bringen. In den Wüsten von Nevada wurden leistungsstarke Nukleartriebwerke getestet, die mit hoher Geschwindigkeit Gas in das Element ausstießen. Die erste Version von NERVA wurde innerhalb von 2 Minuten getestet, 2 Stunden, von denen 28 Minuten unter voller Belastung stattfanden. Das Triebwerk wurde 28 Mal über einen Zeitraum von 115 Minuten getestet. Schließlich wurden Tests mit dem Kernreaktor Phoebus 2A durchgeführt, der in der Lage ist, 4000 Megawatt während eines 14-minütigen Laufs zu erzeugen. Für den Flug zum Mars war alles bereit. Aber die USA haben es sich anders überlegt und sind doch nicht hingeflogen. Stattdessen haben sie beschlossen, ein Space Shuttle zu bauen. Seit 1973 hat niemand mehr Nukleartriebwerke getestet. Im Laufe der Jahre sind die Technologien besser geworden und heute wirkt die Entwicklung von etwas Ähnlichem noch realistischer. Denn in den 60er Jahren wurde als Treibstoff angereichertes Uran verwendet. Heute glauben die Ingenieure, dass gewöhnlicher Brennstoff für Kernkraftwerke ausreicht.
Es ist ungefährlich und die Liste der Testgelände, auf denen Prüfungen möglich sind, ist deutlich umfangreicher. Außerdem wird es viel einfacher sein, am Ausgang radioaktive Partikel zu isolieren und sie zu entsorgen. Dadurch kann man die Gesamtkosten des Projekts senken. Am 22. Mai 2019 stellte der Kongress der Vereinigten Staaten 125 Millionen $ für die Entwicklung nuklearthermischer Raketentriebwerke bereit. Aber das hat in keiner Weise mit Artemis 2024 und dem NASA-Projekt zur Wiederbelebung des Planeten zu tun. Das Projekt umfasst die Erstellung eines langfristigen Plans und wurde dieses Jahr in Kasachstan mit Fokus auf Artemis und Artemis 2024 gestartet. Dieses Jahr stehen bei Artemis Tests im All und ein Zeitplan für künftige Missionen im Fokus. Aber was ist eigentlich mit den thermonuklearen Triebwerken? Распад ядра – это метод применения атома, для которого необходим обогащенный уран. Впоследствии этого появляется ядовитый радиацион. Müll. Was ist denn mit der Kernfusion? Eine Kernfusionsreaktion findet in der Sonne statt, weil ihr Kern extrem heiß ist. Die Nutzung der Kernfusion zum Wohle der Menschheit ist für uns immer noch eine schwierige Aufgabe. Falls der Einsatz von nuklearen Raketentriebwerken, insbesondere als unerschöpfliche Energiequelle, möglich wäre, hätten sie einen enormen Schub. Es ist möglich, dass wir darauf nicht jahrelang warten müssen. Wissenschaftler vom Institut für Plasmaphysik der Princeton-Universität erforschen die Theorie der direkten Kernfusion, DFD. Die Grundlage ihrer Forschung ist ein Fusionsreaktor, der 2002 von Samuel Cohen entwickelt wurde und das Prinzip der umgekehrten Magnetkonfiguration nutzt. Die Reaktion von Helium-3 und Deuteriumplasma erfolgt in einem Magnetkontaktbehälter. Dadurch verbrauchen wir viel weniger Energie und haben auch deutlich weniger radioaktiven Abfall. In nuklearen Raketen und Fusionsantrieben wird der Brennstoff stark erhitzt und ausgestoßen, wodurch Schub erzeugt wird. So funktioniert das ungefähr. Es werden eine Reihe von linearen Magneten aufgestellt, die das Erhitzen des Plasmas verzögern. Spezielle Antennen rund um die Substanz sind auf eine bestimmte Ionenfrequenz abgestimmt, wodurch im Plasma ein Strom erzeugt wird. Die Aktivität der Ionen steigert die Eigenschaften der Atome, die sich verbinden und neue Teilchen bilden. Diese Teilchen bewegen sich im Magnetfeld, bis sie von anderen Teilchen aufgenommen und durch die Düsen des Raketentriebwerks ausgestoßen werden. Auf theoretischer Ebene kann ein nukleares Raketentriebwerk einen Schub von 2,5 bis 5 Newton pro Megawatt Leistung und einen spezifischen Impuls garantieren. Von 10.000 Sekunden. Zum Vergleich, bei nuklearen Triebwerken liegt dieser Wert bei 850 Sekunden, bei chemischen Triebwerken bei 450 Sekunden. DFD kann außerdem elektrische Energie für das galaktische Gerät erzeugen, wenn es weit von der Sonne entfernt ist und die Solarpanels nicht genutzt werden. DFD hat die Möglichkeit, ein Objekt mit einer Masse von 10.000 Tonnen in 2 Jahren zum Saturn zu bringen. Oder etwas mit einer Masse von 1.000 Tonnen in 4 Jahren zum Pluto zu bringen. Die Station Neue Horizonte hat dafür 10 Jahre gebraucht. DFD ist außerdem ein Fusionsreaktor mit einer Leistung von 1 Megawatt und während des Flugs durch den Weltraum kann er die gesamte Ausrüstung an Bord mit Energie versorgen. Das ist viel mehr als das, was die nuklearen Batterien liefern, die auf Sonden wie Voyager und Neue Horizonte eingesetzt werden. Natürlich ist es schon über 10 Jahre her, seit die NASA Tests mit nuklearen Antrieben durchgeführt hat. Aber wir gehen davon aus, dass wir in den kommenden Jahren ganz neue Entwicklungen und neue Tests von Systemen sehen werden, die mit diesen Technologien gebaut wurden. Mich inspiriert es unglaublich, dass wir mit Hilfe dieser Technologien unsere Chancen erhöhen, andere Planeten zu besuchen. Was denkst du, welches Budget braucht man, um der erste Weltraumtourist auf dem Mars zu werden? US-Dollar. Genau mit diesem Betrag, so Elon Musk, kannst du problemlos die Grenzen unseres riesigen Planeten verlassen. Aber weißt du, dass du die Schönheit des Mars sehen und hören kannst, wie er klingt, ohne die Erde zu verlassen? In den letzten Jahren hat die Menschheit große Fortschritte gemacht. Bei Erstellung dieses Videos ist etwas mehr als ein Monat seit der Landung von Perseverance auf dem roten Planeten vergangen. Und die Spezialisten der NASA erhalten weiterhin Informationen von ihm.
Am 17. März veröffentlichte die NASA eine Tonaufnahme, die am 7. März mit dem am Rover angebrachten Mikrofon gemacht wurde und ganze 16 Minuten dauert. Wir haben bereits das Geräusch des Marswinds gehört. Und jetzt können wir das Geräusch analysieren, das der Rover selbst macht, wenn er sich auf dem Mars bewegt, wo er etwas mehr als 27 Meter zurückgelegt hat. Und das ist wirklich sehr interessant, denn neben dem Quietschen der Ketten des Mars Rovers wurden auf der Aufnahme auch sehr interessante Schläge und Klopfgeräusche festgehalten. Auf Soundcloud gibt es 2 Versionen der Aufnahme, eine vollständige und einen 90-sekündigen Ausschnitt, bei dem Störgeräusche herausgefiltert wurden. Hör es dir selbst an. Woran erinnern dich diese Schläge? Hier hören wir, wie der Mars Rover losfährt, und danach folgen metallische Klopfgeräusche. Das Klopfen ist auch an anderen Stellen der Aufnahme hörbar. An manchen Stellen ist deutliches Poltern zu hören. Klingt es nicht so, als hätten Marsmenschen Perseverance angegriffen und würden versuchen, den Rover aufzubrechen? Aber alles lässt sich viel einfacher erklären. Viele Leute verstehen nicht, wenn sie ein Bild vom Mars Rover sehen, dass die Räder aus Metall sind. Wenn du mit diesen Rädern über Steine fährst, ist das wirklich sehr laut. Das hat Vandy Verma, leitender Ingenieur der NASA in Südkalifornien und Fahrer von Perseverance, kommentiert. Warum sind die Aufnahmen vom Perseverance für uns so wichtig? Perseverance ist der erste Mars Rover, dem es gelungen ist, erfolgreich Tonaufnahmen vom Mars zu machen und zu übertragen, denn frühere Versuche sind gescheitert. Mikrofone wurden auf dem Mars Rover Mars Polar Lander installiert, der jedoch beim Landeanflug auf die Marsoberfläche abgestürzt ist. Und auch auf der Sonde Phoenix, die zwar erfolgreich gelandet ist, aber wegen Problemen mit der Elektronik keine Aufnahmen machen konnte. Aber das ist noch nicht alles. Die Kameras des Rovers haben auch einen echten marsianischen Staubteufel eingefangen, der auch als Staubwirbel bezeichnet wird.
Wir wissen nicht, wie schnell oder wie hoch er ist, aber es ist bekannt, dass Staubwirbel auf dem Mars bis zu 8 Kilometer hoch werden können. Die Entstehungsmechanik ist die gleiche wie auf der Erde. Sie entsteht durch das Zusammenspiel der von der Sonne erhitzten Oberfläche mit kalten und warmen Luftströmen darüber. Aus dem Weltraum sehen solche Wirbel so aus. Beeindruckend, oder? Was meinst du, könnten solche Naturphänomene auf dem Mars die zukünftige Kolonisierung behindern? Schreib deine Meinung in die Kommentare. Aber zurück zu Perseverance. Perseverance macht bereits echte Durchbrüche und übertrifft seine Vorgänger bei weitem. Und wer weiß, was wir sehen und hören werden, wenn die Kameras der Drohne Ingenuity eingeschaltet werden, die bisher noch aufgeladen wird und schon sehr bald ihren Flug über den Mars beginnen wird. Wie stehst du zu Atomwaffen? Bist du sicher, dass 99,9% der Befragten äußerst negativ antworten werden und sich darauf berufen, dass es den Tod bringt? Dann gefällt dir vielleicht eher der Einschlag eines Kometen oder Asteroiden? Die meisten von uns wären auch von dieser Aussicht nicht begeistert. Aber im Universum ist nicht alles so eindeutig. Wenn für die Menschen ein Meteoriteneinschlag die Vernichtung bedeutet, gibt es Planeten, für die solche katastrophalen Ereignisse im Gegenteil den Ursprung des Lebens bedeuten. Zum Beispiel gehört unser staubiger Nachbar Mars dazu. Spannend ist, was passieren würde, wenn man den roten Planeten mit Wasserstoffbomben angreift. Nein, wir sind nicht verrückt geworden. Diese extravagante Idee stammt von Elon Musk und anderen fortschrittlichen Köpfen, die aktiv nach einem neuen Zuhause für die Menschheit suchen. Den amerikanischen Ingenieur kann man verstehen, denn die Kolonisierung des Mars ist das Hauptziel des berühmten Erfinders. Aber Sprengköpfe, das ist wirklich zu viel. Und trotzdem hofft Elon genau auf diese Weise, den roten Planeten zum Leben zu erwecken. Die Idee ist einfach: Über den Polkappen des Mars sollen mehrere Wasserstoffbomben gezündet werden. Dadurch wird das dort befindliche Eis erhitzt, wodurch Kohlendioxid und Wasserdampf freigesetzt werden. Dann wird der Treibhauseffekt die Temperatur auf dem Planeten nach und nach viel angenehmer machen als die derzeitigen -63 Grad Celsius. Und mit der Zeit wird der Mars zur zweiten Erde werden. Das ist der grobe Plan, aber kann man ihn überhaupt umsetzen? Elon glaubt, dass der Mars nicht nur an den Polen voller Kohlendioxid ist. Daher wird es beim Erhitzen überall aus dem Boden des aufgewühlten Planeten freigesetzt. Die Wissenschaftler sind damit nicht einverstanden. Deshalb sehen wir bisher keine hellen Explosionen und bewundern auch nicht durch Teleskope die verlockend grün-blaue Marsoberfläche. Das Thema Marskolonisierung ist zwar nicht neu, aber erst kürzlich begannen Astrobiologen und Physiker Terraforming-Szenarien für den Planeten zu formulieren. Bis dahin beneidete wirklich niemand die künftigen Kolonisten um ihr Schicksal. Was erwartet sie auf diesem kalten Planeten? Wenn sie Glück haben und die Astronauten nicht an der harten kosmischen Strahlung und den Belastungen bei der Landung sterben oder schon unterwegs verrückt werden, dann erwartet sie ein trostloses Dasein in völliger Isolation inmitten öder Landschaften. Anstrengende Arbeit auf autonomen Basen beim Anbau von Nahrung, deren Menge streng begrenzt sein wird, und das Leben in gläsernen Hangars und Höhlen, die von künstlichen Lichtquellen beleuchtet werden. Und wenn ein Kolonist die authentische marsianische Welt kennenlernen will, muss er sich in einen schweren Raumanzug zwängen und auf eigenes Risiko das Schutzquartier verlassen. Es ist klar, dass die Terraformung des roten Planeten das Leben der irdischen Besucher erheblich erleichtern würde. Warum haben wir also Musks Idee noch nicht genutzt und mit der Bombardierung des Mars begonnen? Die Sache ist die, dass der Effekt weit hinter den Erwartungen zurückbleiben könnte. Der Mars verliert seit Millionen Jahren seine Atmosphäre, daher muss diese zuerst auf erdähnliche Werte wiederhergestellt werden. Dabei ist bewiesen, dass die Freisetzung von CO2 und Wassermolekülen, ausgelöst durch aus der Ferne ausgelöste Nuklearexplosionen, der Marsatmosphäre nur 7% der Schicht geben würde, die die Erde umhüllt. Der Druck in so einer Atmosphäre steigt nur auf 7,1 kPa, während Pflanzen für ihr Wachstum mindestens 50 kPa brauchen. Aber was, wenn nicht die orthodoxen Astronomen recht haben, sondern Elon, der davon ausgeht, dass der Marsboden riesige Mengen an Kohlendioxid verbirgt, die nicht nur an den Polen gespeichert sind? Selbst wenn das stimmt, würde die Erwärmung des Planeten viel Zeit brauchen und die Kolonisierung stark verzögern.
Außerdem vergessen wir das Wichtigste. Atomwaffen sind eine sehr gefährliche Sache, die alles auf ihrem Weg zerstören kann. Was, wenn einige Bomben tatsächlich den roten Planeten treffen? Sie würden dem Planeten erheblich schaden und ihn mit einer dichten Strahlungshülle überziehen. Der Mars würde sich augenblicklich in eine Art Tschernobyl verwandeln und wäre nicht nur eine leblose, sondern auch eine vergiftete Wüste. Deshalb teilen die Wissenschaftler der NASA und anderer Raumfahrtagenturen nicht den fanatischen Enthusiasmus von Elon Musk. Mehr noch, basierend auf den Daten der Orbitalsonden Mars Reconnaissance Orbiter und Mars Odyssey sind sie der Meinung, dass der rote Planet nicht terraformierbar ist. Das heißt, es ist praktisch unmöglich, ihn für das Leben geeignet zu machen. Das Urteil ist zwar niederschmetternd, aber doch nicht endgültig, oder? Aber warum wurde dann das Mars One Kolonisationsprogramm 2019 eingestellt? Es gibt noch einige Wege, den Mars zu beschießen, damit er in Jahrhunderten zur Zuflucht für Menschen von der Erde wird. Bombardierung mit Asteroiden. Darunter versteht man einen gezielten Angriff auf den roten Planeten mit einer Vielzahl von Meteoriten und großen Kometen oder das Abstürzen eines der Jupitermonde auf den Mars. Der Effekt wäre ähnlich wie bei der Explosion von Atombomben, nur ohne radioaktive Verseuchung. Aber auch in diesem Schema gibt es einen Haken. Das sind unvermeidliche Zerstörungen und ungeklärte Folgen der Einschläge, bis hin zu Veränderungen der Rotations- und Umlaufparameter des Objekts. Deshalb erfordert diese Methode der Terraformung eine gründliche Überarbeitung. Eine Explosion von innen. Um die Selbstgenerierung des Magnetfelds des roten Planeten Mars zu starten, müsste man ihn von innen mit Bomben vollstopfen. Sie sollen in der Nähe des Kerns platziert werden, und wenn die Ladungen detonieren, wird wahrscheinlich der Mechanismus des magnetohydrodynamischen Dynamos in Gang gesetzt. Aber damit dieses Szenario funktioniert, muss eine Bedingung erfüllt sein: ein flüssiger, äußerer Kern. Ein atmosphärisches Glas. Der exotische Name verbirgt den seltsamen Versuch, den Mars in eine schwache Kopie der Erde zu verwandeln. Besonders optimistische Wissenschaftler schlagen vor, den ohnehin schon gigantischen Graben von 11 auf 60 Kilometer zu vertiefen und dort eine thermonukleare Ladung zu platzieren. Dadurch sammelt die Schwerkraft in der Senke die Reste der Marsatmosphäre, was einen Druck erzeugt, der zum Atmen notwendig ist. Das ist die ungewöhnlichste aller Methoden, die mit Explosionen zu tun haben. Neben Bombardierungen wurden auch andere Methoden zur Terraformung des Mars entwickelt. Zum Beispiel muss man den Marskern nicht sprengen, um die Voraussetzungen für ein Magnetfeld zu schaffen. Es reicht aus, ein durchgehendes supraleitendes Kabel entlang des Äquators zu verlegen und es an eine starke Energiequelle anzuschließen. Oder man installiert einen Magnetschild am Lagrange-Punkt, der den roten Planeten vor der Sonne schützt und die natürliche Erholung seiner Atmosphäre fördert, die sonst vom Sonnenwind weggeblasen wird. Aber die cleverste Methode, einen bewohnbaren Ort zu schaffen, ist der Bau einer Reihe von Industrieanlagen auf seiner Oberfläche, die den Treibhauseffekt auslösen und eine Kette der Terraformierung in Gang setzen. Aber zumindest ein Teil dieser ehrgeizigen Pläne ist umsetzbar. Bis jetzt sind das nur Gedankenspiele, die zu teuer und energieaufwendig sind, um Realität zu werden. Vielleicht irren die Wissenschaftler und der Mars wird irgendwann wie die Erde erblühen. Die Kolonisten riskieren derzeit, ihren Heimatplaneten endgültig zu verlassen und erhalten nur ein One-Way-Ticket. Die Menschheit betrachtet den Mars als den am besten für die Kolonisierung geeigneten Planeten. Aber man wird in speziellen Modulen oder unter der Marsoberfläche leben müssen. Das günstigste Ergebnis wäre ein bereits bewohnbarer Planet mit angenehmer Temperatur und Atmosphäre. Obwohl der Mars sich in der habitablen Zone befindet, ist er kalt, radioaktiv und für den Menschen unbewohnbar. Die Atmosphäre auf dem Mars entweicht wegen der geringen Schwerkraft. Ihr Treibhauseffekt ist so gering, dass er keinen wesentlichen Einfluss auf die Durchschnittstemperatur des Planeten hat. Aber gibt es für die Menschheit Möglichkeiten, das irgendwie zu verändern? Die am ehesten umsetzbare Möglichkeit wäre die Zündung mehrerer Megatonnen Atombomben auf dem Mars. Tausende Tonnen Staub, die in die Luft geschleudert werden, würden dichte Wolken bilden, die eine enorme Menge Sonnenwärme zurück auf den Planeten reflektieren. Du wirst sagen, dass das die Oberfläche des Planeten radioaktiv machen würde.
Aber auf dem Mars gibt es doch sowieso schon eine hohe Menge an ionisierender Strahlung von der Sonne, oder? Allerdings wäre damit die wichtigste Frage gelöst, die Temperatur an der Oberfläche. Die Kosten für Geräte und Module, die keinen Kälteschutz mehr brauchen, würden um ein Vielfaches sinken. Staubwolken hingegen würden eine beträchtliche Menge an Sonnenphotonen abfangen, die im Frequenzbereich der Gammastrahlung liegen. Der Unterschied zwischen der Reststrahlung von Explosionen und der Strahlung der Sonne besteht darin, dass die Energie von der Sonne kontinuierlich kommt, im Gegensatz zu Explosionen. Das Niveau der radioaktiven Strahlung wird exponentiell abnehmen. Zum Beispiel, wenn man eine Stunde nach der Explosion das Niveau der ionisierenden Strahlung als 100% annimmt, dann beträgt es nach 7 Stunden nur noch 10% und nach 70 Stunden nur noch 1%. Und nach 700 Stunden sind es 0,1%. Aber was soll man dann noch erforschen? Ist es nicht besser, sich das anzusehen? Das ist der Mars im Weltraumsimulator Universal Sandbox 2. Da nukleare Explosionen im Spiel derzeit nicht möglich sind, habe ich stattdessen Asteroiden nahe der Oberfläche gespawnt und so programmiert, dass sie explodieren. Zur genauen Simulation habe ich den Mars in realistischer Sonnenentfernung platziert, damit er seine Temperatur behält und beide Objekte fixiert. Für einen sauberen Versuch. Wir messen die Stärke der nuklearen Explosion auf einer Skala, wobei die Hiroshima-Atombombe als Einheit dient. Die Tsar-Bombe ist aktuell die stärkste existierende Bombe und entspricht etwa 10.000 Hiroshima-Bomben. Wir führen das Experiment mit verschiedenen Sprengkraftstufen durch. Wir zünden auf dem roten Planeten 5 Objekte, die jeweils 100.000 Hiroshima-Bomben entsprechen. 10-mal stärker als die stärkste Bombe der Erde. Das zweite Experiment machen wir mit 200.000, das dritte mit 500.000 und dann zünden wir eine mit der Sprengkraft von 10 Millionen Hiroshima-Bomben. Das wird cool. Alle Explosionen werden am Äquator des Planeten durchgeführt. Untertitel. Wie du siehst, hat das praktisch überhaupt kein Ergebnis gebracht. Die Planeten im Simulator haben eine Albedo, die von vielen Faktoren wie Oberflächenfarbe, Atmosphärenfarbe und Dichte sowie Material der absorbierenden Oberfläche abhängt. Ich kann dir nicht einmal alle Parameter nennen, die diese Größe im Programm beeinflusst. Für alle, die es nicht wissen, das Albedo beschreibt, wie stark eine Oberfläche Licht je nach Wellenlänge reflektiert. Licht ist sowohl Welle als auch Teilchen. Ja, Licht ist, wenn du eine Schwimmbrille aufsetzt und dich jemand fragt, wozu du die brauchst, kannst du ruhig antworten: Na, Licht ist doch eine Welle. Das nennt man Welle-Teilchen-Dualismus. Also, Albedo ist zwar vorhanden, aber leider, da es in den Eigenschaften des Planeten keinen Parameter wie aufgewirbelten Staub von der Oberfläche gibt, kann unser Simulator das natürlich nicht berücksichtigen. Aber die unterschiedliche Aufnahme von Energie in der Form, die das Gravitationsfeld des Mars halten kann, kann er berücksichtigen. Wie wir gesehen haben, wurde auf dem Planeten von uns eine maximale Spitzentemperatur von 1200 Grad Celsius erreicht. Nun, das ist alles, was ich gesehen habe.
Natürlich ist die Temperatur im Epizentrum zum Zeitpunkt der Explosion viel höher, aber dieser Zeitraum ist so kurz, dass wir ihn einfach nicht berücksichtigt haben. Ein Video ohne Spektakel ist doch weniger interessant, oder? Ich zünde eine nukleare Bombe, die mehrere Größenordnungen größer ist als jede, über die die Erde verfügt. Im Simulator-Explosionswerkzeug kann die Sprengkraft automatisch berechnet werden. Soweit ich verstehe, nutzt er die Masse und berechnet die Explosionsenergie mit der bekannten Formel. E gleich mc2, das heißt, die Energie ist gleich der Lichtgeschwindigkeit zum Quadrat, multipliziert mit der Masse. Nehmen wir doch etwas richtig Großes, damit wir ein paar schöne Ergebnisse sehen. Zum Beispiel einen Himmelskörper von der Größe Europas. Oh, das war cool. Aber welche Schlüsse kann man am Ende ziehen? Keine Explosionen, kein künstliches und schnelles Erhitzen werden es ermöglichen, auf dem Mars auf natürliche Weise eine normale Temperatur zu erreichen. Die billigste und für die Menschheit derzeit am ehesten umsetzbare Methode ist es, tiefe unterirdische Schächte in der Nähe des Planetenkerns zu graben, weil es dort wärmer ist, keine Strahlung gibt und man dort ein geschlossenes Ökosystem schaffen kann. Die geringe Masse, der nicht rotierende Kern und das Fehlen eines Magnetfeldes machen alle meine Versuche, den Mars bewohnbar zu machen, zunichte. Aber das ist nur eine Simulation. Was wirklich passiert, erfahren wir nur, indem wir es in der Realität überprüfen. Eigentlich sind Projekte von solchem Ausmaß wie die Installation einer planetaren Fokussierlinse am Lagrange-Punkt, die Terraformung des Mars, bemannte Missionen dorthin und Ähnliches für die Menschheit schon längst machbar. Aber da die Menschheit immer noch zerstritten in ihren Ländern herumwuselt, nur damit beschäftigt ist, das eigene Portemonnaie zu füllen, ihre nationalen Interessen zu verteidigen und sich mit allerlei Kleinkram herumzuschlagen, kann sie einfach nicht in Harmonie leben und diese Höhen erreichen. Wir sollten uns an der Natur orientieren. Alle Zellen und Organe unseres Körpers leben in Harmonie und arbeiten zum Wohl eines einzigen Individuums. Wenn es eines Tages gelingt, einen solchen planetaren Organismus aus Menschen zu erschaffen, wird das der größte Schritt in der Geschichte der Menschheit sein. Da es außerhalb unseres Planeten keine gibt, die anders sind als alle anderen, suchen die Menschen nach denen, die anders sind, und nach Außenseitern innerhalb ihrer eigenen Zivilisation, Nation, ihres Volkes, ihrer Rasse und so weiter. Für ein neues Wettrennen im All und die Eroberung des Weltraums brauchen wir einfach eine Invasion von Außerirdischen. Vielleicht sollte man das in einem anderen Video besprechen. Ich hoffe sehr, dass dir dieses Format gefallen hat. Das unterscheidet sich ein wenig von dem Experiment, das wir vorher mit Alexander Hubble gemacht haben und sollte für dich etwas gewohnter sein. Unter diesem Video gab es auch erstaunte Kommentare darüber, dass sich die Stimme von Hubble irgendwie seltsam verändert hat, was uns wiederum ziemlich überrascht hat. Es ist klar, dass die andere Stimme einer anderen Person gehört. Das war's. Danke fürs Zuschauen. Vergiss nicht, einen Like dazulassen und den Kanal zu abonnieren.